Es gibt eine Frage, die mich in allen Lebenslagen, egal wo ich bin, immer wieder aufsucht und trifft. Die Frage, die sich nahezu alle stellen. Warum scheint unsere Gesellschaft immer wütender zu werden? Jeden Tag dieselben Schlagzeilen: Migration, Krieg, Inflation, Trump, AfD, Klima, USA, Europa. Jeden Tag neue Gründe, sich gegenseitig zu hassen. Doch was wäre, wenn genau das das eigentliche Problem ist? Nicht die Themen, sondern der Umgang mit ihnen. Wir glauben häufig, politische Freiheit sei das höchste Gut. Und sie sei wichtig, sehr wichtig, sagt man uns. Aber was nützt mir sogenannte Meinungsfreiheit, wenn ich innerlich gar nicht frei sein kann? Was nützt mir Demokratie, wenn jede Überschrift darüber entscheidet, wie ich mich heute fühlen soll oder es mir vorgibt? Was nützt mir Wahlrecht, wenn Angst und Wut längst Entscheidungen aller versucht zu beeinflussen und vor allem diese vorzufertigen und für uns zu treffen im Vorfeld? Vielleicht beginnt Unfreiheit genau dort, nicht nur beim Staat, nicht nur in den Medien, sondern dort, wo wir die Kontrolle über unsere eigene Wahrnehmung verlieren. Ist das die vierte Gewalt? Werden wir von den Medien beeinflusst und kontrolliert? Ist das wirklich freie Meinungsbildung, die wir haben? Kriegen wir neutrale Berichte? Eine Frage, die sich lohnt zu stellen. Machen wir weiter. Unser Gehirn ist dafür gemacht, Gefahren zu erkennen. Vor hunderttausenden Jahren war das überlebenswichtig. Heute erkennt dieses Gehirn keine Säbelzahntiger mehr. Heute erkennt es Schlagzeilen, Tweets, Kommentare, Empörung und jedes Mal reagiert unser Nervensystem genauso, als müssten wir kämpfen oder fliehen. Fight and flight. Damit sind wir ständig in einem unterbewussten Rahmen, in dem wir nur auf Angst und Terror ausgerichtet sind. Und jetzt kommt etwas sehr Interessantes. Je mehr wir tatsächlich mit uns und unserer Umwelt kämpfen und auch mit unseren Gedanken, desto einfacher werden wir tatsächlich auch berechenbar. Denn ein Mensch in Angst denkt anders als ein Mensch in Ruhe und Frieden. Ein Mensch in Wut hört anders zu, wenn er das überhaupt kann. Ein Mensch, der sich bedroht fühlt, möchte keine Wahrheit. Er möchte Sicherheit. Deshalb lohnt es sich, eine sehr unbequeme Frage zu stellen. Wer profitiert eigentlich davon, wenn wir permanent emotional reagieren? Nicht im Sinne von Verschwörungstheorien, sondern psychologisch. Denn Aufmerksamkeit ist heute eine Währung. Medien leben davon, Politiker profitieren davon, Social-Media-Plattformen profitieren davon. Ich als Content Creator profitiere davon. Ein Zuschauer klickt häufiger auf das, was ihn aufregt. Interessant. Unsere Wut ist wirtschaftlich ein Gut geworden. Man könnte schon fast sagen, eine Währung. Und jetzt kommt der Punkt, den ich hier versuche zu unterstreichen. Denn die eigentliche Frage lautet nicht, wer manipuliert uns, sondern warum gelingt Manipulation überhaupt? Warum springt unser Inneres überhaupt auf jede Provokation an? Was freut uns dabei? Und sind wir nicht auch genauso mitverantwortlich dafür? Vielleicht kennst du das. Jemand schreibt einen Kommentar, du bist sofort wütend. Jemand vertritt eine andere politische Meinung oder Einstellung als du. Du empfindest sofort Ablehnung. Warum? Weil wir meistens gar nicht den Menschen sehen. Wir sehen unsere eigene Geschichte, unsere eigene Erfahrung, unsere eigenen Ängste und unsere eigene Identität. Carl Gustav Jung schrieb sinngemäß, alles, was uns an anderen triggert, kann uns helfen, uns selbst besser zu verstehen. Das ist unbequem, ich weiß. Denn plötzlich ist der politische Gegner nicht mehr nur einfach ein Gegner, sondern er wird zum Spiegel. Auch der dich aufregt beim Autofahren, ist vielleicht nur ein Teil dessen, was du in dir trägst. In meinem Kanal spreche ich häufig aus der Sicht des Beobachters. Nicht deshalb, weil Politik oder andere Dinge unwichtig wären, ganz im Gegenteil. Sondern weil jede politische Diskussion erst dann sinnvoll wird, wenn wir nicht mehr vollständig mit unseren Emotionen verschmolzen sind und nur noch das sehen, was wir sehen wollen und nur noch das hören, was wir hören wollen. Wenn wir offen sind und nicht, weil irgendeiner entweder aus links, rechts, der Mitte, oben oder unten etwas sagt und wir pauschal, pathologisch diese Person ablehnen. Selbst wenn sie vielleicht etwas Sinnvolles sagt, mal ausnahmsweise. Ich weiß.
Und es bedeutet nicht, dass du keine Meinung haben sollst. Ganz im Gegenteil. Eine klare Haltung ist wichtig. Werte sind wichtig. Aber Haltung und Hass sind zwei verschiedene Dinge. Der Mensch auf der anderen Seite des Bildschirms ist mehr als seine Wahlentscheidung. Mehr als seine Partei, in der er vielleicht ist. Und mehr als seine Herkunft. Mehr als das Weltbild, das er tatsächlich hat. Und genau hier beginnt die Frequenz der Liebe. Nicht als Romantik, nicht als Esoterik, sondern als Fähigkeit, einen Menschen vollständig sehen zu können. Auch dann, wenn man ihm innerlich widerspricht. Das Gegenteil von Liebe ist deshalb nicht Hass. Das Gegenteil von Liebe ist Reduktion. Wenn wir Menschen nur noch auf Etiketten reduzieren, links, rechts, reich, arm, deutsch, Ausländer, geimpft, ungeimpft, dann verschwindet irgendwann der Mensch dahinter. Und wir werden nur noch von Ängsten geführt. Das ist die eigentliche Beziehungsfähigkeit, die wir wieder lernen dürfen. Nicht nur die Sachebene, besonders die Beziehungsebene. Nicht nur zwischen Partnern, sondern zwischen allen Menschen. Wir begegnen nicht mehr den Menschen offen und neutral. Wir begegnen nur noch unseren eigenen Projektionen, Haltungen und erlauben nur denjenigen zu sprechen, die in unserem eigenen Sinne sprechen. Das ist schade. Vielleicht beginnt Frieden deshalb viel früher, als wir tatsächlich glauben. Nicht in Parlamenten, nicht bei der Wahl, nicht erst in internationalen Verhandlungen, sondern genau in dem Moment, in dem du einem anderen Menschen wieder neugierig und offen begegnen kannst. Denn äußere Freiheit ohne innere Freiheit ist eben unstabil. Und innere Freiheit ohne Verantwortung für die Gesellschaft ist unvollständig. Wir brauchen beides. Vielleicht ist genau das die eigentliche Aufgabe unserer Zeit. Nicht die lauteste Meinung zu haben, sondern das größte Bewusstsein. Rumi sagte, antworte nicht mit lauter Stimme, sondern antworte mit erhöhten Worten. Gras wächst nicht durch Donner, sondern durch Regen. Wir brauchen ein größeres Bewusstsein, nicht ein weiteres Feindbild suchen, sondern den nächsten Menschen zu suchen. Denn jede Gesellschaft beginnt mit einer Beziehung. Und jede Beziehung beginnt mit der Frequenz der Liebe. Nicht als Gefühl, sondern als Entscheidung. Den Menschen hinter der Meinung zu sehen. Das ist keine Schwäche. Vielleicht ist genau das die stärkste Form von Freiheit, die wir überhaupt erreichen können.